ruined churchyard. In the ruined church steeple, the cracked bell is being activated by the night breezes. Suddenly I heard the plaintive cry of a young Mexican girl. All right, my lover? Aber hinten baut es ziemlich schon weg, gell, was der... Da, ganz finster, also hinten gewaltig schon. Du willst? Ja, weil da kann sein, dass ich rausgelangt beim Hipfel. Ja, wegkommen, das war wild schwer heute, wegkommen vom coolen Fort. Ja, passt. Hab ich nur wissen wollen, nicht? Weil dann... Ja, ich fliege noch eine halbe Stunde und dann gehe ich lang, weil hinten schaut schon wild aus. Ja, ja. Pressiert ein bisschen von hinten. Los! Guck, was der meisten Angst. Echt, was wäre? Da bin ich viel zu weit voll gegangen. Ja. Da bin ich hinten am Sägehandelsplatz gestanden. Nein, ich hab nicht